Ich bin Popeye der Seemann, ich bin Popeye der Seemann. Bin immer auf der Rad, denn ich ess mein Spinat. Ich bin Popeye der Seemann. Popeye? Oh, Popeye! Was ist denn, Seebärchen? Oh, Popeye, der Schuldirektor hat angerufen. Junior hat sich wieder mal geprügelt. Ich glaube, es ist besser, wenn du sofort dahin gehst. Das ist mein Junge. Nun, wir werden gleich sehen, was eure Väter zu diesem Vorfall sagen. Entschuldigen Sie, Sie können doch nicht einfach... Also, Chef, wo ist mein... Wow, Junior! Hi, Dad. Ich glaub's einfach nicht. Sie halten meinen Jungen hier fest, nur weil er sich mit einem Blut gestritten hat? Aber, Mr. Popeye, ich hab doch... Was kann so wichtig sein, dass man mich von einem Mittagessen mit dem Bürgermeister wegholt? Tank, du lässt dich von Popeyes Grünschnabel verprügeln? Ja, und dann hat mich dieser Junior auch noch verpetzt. Das ist gar nicht wahr. Ein Popeye hat es nicht nötig, irgendjemand zu verpetzen. Vor allem nicht einen Bluto. Willst du damit sagen, dass mein Sohn ein Lügner ist? Wie der Vater, so der Sohn, hä? Wer sagt das? Ich. So? Ja. Ach was? Genau. Ich geb's dir. Wem? Dir. Du Hohlkopf. Das hat noch keiner zu mir gesagt. Ich glaub, du bist scharf auf der Abfuhr. Wenn ich das so sehe, verstehe ich auch, wo ihr beiden das her habt. Und die eure Väter sind schlimmer als ihr beide. Ich denke, ihr könnt jetzt gehen. Dankeschön. Danke, Herr Direktor. Nicht zu beleidigen, du mieser Kleiner. Schuft! Ich wollte ja schon immer mal sagen, was für ein Mist du hast. Du hast mich nicht umgehalten in der Kohle. Noch ein Tor. Ja, trau dich doch. Mein Sohn zu beleidigen. Ich geb's dir. Hast doch gar nicht den Mord. Mein Sohn wie dir. Ach, die Hände. Ach, der Riese. Jetzt trau ich dir aber gleich auf deine Maschbirne. Ich bin jetzt nicht beleidigt. Ist das nicht ein herrlicher Tag, was, Junior? Du sagst es, Kumpel, ein tolles Leben. Tim? Was? Tim? Hey, die Mädchen schauen uns zu. Juhu, Jungs! Hey, Woody, jetzt zeigen wir ihnen, was ein Spitzensurfer ist. Auf geht's! Ganz deiner Meinung, Freund! Das ja, macht ihr toll, ja! Lausige Angeber! Super, ja! Wow, was für ein Ritt! Was war denn das? Wow! Wahnsinn, was ist denn das? Weiß ich auch nicht, aber ist sie nicht wunderschön? Hey, Didi, was hat Junior da? Wow. Hey, Red, ich hab da eine geile Idee. Gib das Ding her. Lass die Hände weg, Frankenstein. Danke, du Gurke. Hey, die gehört mir. Ich hab sie gefunden. Und ich nehm sie da weg. Tip, Tip. Ja, toll. Ja, Tip, ja, toll. Was ist denn? Auf. Komm zurück! Was zum Henker? Mr. Bluto, kann ich bitte meine Meerjungfrau zurückhaben? Sie gehört mir, Pa! Nein, sie gehört mir, ich hab sie gefunden! Na gut, Junior, dann versuch sie ihm doch wegzunehmen! Komm schon, das ist nicht fair! Junior? Jetzt bin ich aber auf 150! Was ist denn hier los? Das Ding kenne ich doch irgendwoher. Mann, bin ich froh, dass du hier bist, Dad. Sag ihnen, sie sollen mir meine Meerjungfrau zurückgeben. Weißt du was, Junior? Lass den beiden doch das hässliche Ding. Was? aber, Dad. Hör auf deinen alten Junge. Er fängt langsam an, vernünftig zu werden. Vergiss es besser, Junge. Dieses Ding bringt nur Unglück. Diese Meerjungfrau wird der Renner auf meiner Yachtparty heute Abend. Der Bürgermeister wird beeindruckt sein. Warte doch mal. Als ich diese Meerjungfrau das letzte Mal gesehen habe, da war sie am Bug des Schiffes der Seehexe montiert. Wer? Die Seehexe.
Das böseste Frauenzimmer, das je auf den sieben Weltmeeren gesegelt ist. Hör schon auf, Dad. Du spinnst doch bloß schon wieder Seemannsgarn. Glaub mir, Junge, ohne dieses Ding hältst du dir eine Menge Ärger vom Hals. Da laufen sie, diese beiden Feiglinge. Oh, Mr. Dweezil, schön, dass Sie gekommen sind. Guten Abend, Mrs. Bluto. Welch eine Ehre, Herr Bürgermeister. Mr. Bluto. Wie geht's denn so, Herr Bürgermeister, alter Freund? Ja, schmeckt lecker. Perfekt. Oh, Eugene, das finde ich überhaupt nicht witzig. Oh, ich habe den Eindruck, dass wir uns bewegen. Wirklich? Oh, tatsächlich! Ah. Wir treiben auf unser Meer hinaus. Oh. Du lieber Himmel, seht nur! Wir müssen ihnen helfen! Wir nehmen das Boot meines Vaters! Wir müssen uns beeilen! Komm mit! Ich will die Meerjungfrau wieder haben, sonst versenke ich euer lächerliches Boot. Ich werde euch auf der Stelle den Fischen zum Fraß vorwerfen, wenn ihr mir nicht mein Eigentum zurückgebt. Nein, niemals. Ich habe sie gefunden und sie gehört mir. Werden wir das nie schaffen. Dann werde ich es eben auf eine andere Weise versuchen. Oh, ich hasse dieses Zeug, aber... Oh! Oh, Igitt! Nun aber los, Freund! Viel Glück, Junior! Mein Vater hatte recht. Gib mir die Meerjungfrau oder ich verwandle euch in Goldfische. Du willst sie? Dann kriegst du sie auch. Hey, die gehört mir! Nein! Du hältst dich raus aus dem Gefängnis. Lass mich wieder runter! Hier, du hässliche Kröte, fang! Ah, das war gute Arbeit, mein Junge. Glaubst du, dass du uns auch wieder an Land zurückbringen kannst? Kein Problem, Herr Bürgermeister. Hallo zusammen. Oh, Junior, ich bin so stolz auf dich. Das ist mein Junge. Bitte, es war doch nicht unser Fehler. Tut mir furchtbar leid. Tja. Beeil dich, Tank. Ich schaff's nicht, Pa. Dann hol dir eine Leiter.
Ich hoffe, Sie geben uns bald wieder die Ehre, Herr Bürgermeister. Das halte ich für sehr unwahrscheinlich. Gratuliere zu Ihrem prächtigen jungen Popeye. Sie wissen ja, wie man so sagt, Herr Bürgermeister. Wie der Vater, so der Sohn. Ach, Dad. Ein bisschen mehr nach rechts, Woody. Stopp. Ja, perfekt. Na, wie sieht's aus, Freund? Tip, tip. Es sieht toll aus. Das wird eine Riesenüberraschung für Mom und Dad. Wir holen sie jetzt lieber ab. Die Gäste werden gleich kommen. Ich kann's kaum erwarten, Mams Gesicht zu sehen, wenn sie das hier sieht. Holen wir sie. Lissy hat mir erzählt, dass Luther an ihren Hochzeitstag gedacht hat. Er hat ihr sogar einen 80-karätigen Diamantring geschenkt. Ach, mein Liebling. Natürlich habe ich auch daran gedacht, dir ein Geschenk zu besorgen. Ich meine, es ist zurzeit nicht momentan. Ach, du heilige Schiffschraube. Was ist denn? Naja, ich habe das Geschenk versteckt, damit du es nicht finden kannst. Und jetzt ist es weg. Was für eine dämliche Geschichte. Du denkst nicht mehr an unseren Hochzeitstag. Du liebst mich nicht mehr. Oh. Was redest du denn da? Natürlich liebe ich dich. Vielleicht sogar noch mehr, als du mich liebst. Das tust du nicht. Doch, das tue ich. Tust du nicht. Das tue ich. Oh ja? Ja. Dann beweis es. Ich hab's dir doch gesagt. Ich hab das Geschenk verlegt. Ach, sieh, Märchen, ich hab dir doch gesagt. Du liebst mich nicht. Das tue ich doch. Nein. Ja. Was ist denn hier los? Das würde ich auch gern wissen. Auf Nimmerwiedersehen, du egoistische Hafenratte! Hey, Mom, wo gehst du? Ach ja? Und du mich auch! Aber Dad! Ich muss erst mal an die frische Luft. Das ist ja furchtbar. Was machen wir denn jetzt? Du suchst meine Mutter und ich rede mit meinem Vater. Wenn sie beide auf der Party erscheinen, dann vertragen sie sich vielleicht wieder. Dad! Hallo, Dad! Nennt ihr mich doch glatt eine Hafenratte! Ja, zeig ich's. Wo hab ich denn nur dieses Ding versteckt? Dad, was suchst du denn da? Was ist denn hier los? Wie kann diese Frau nur glauben, dass ich meinen eigenen Hochzeitstag vergesse? Ich erinnere mich an dieses Ereignis, als wäre es erst gestern gewesen. Wimpy hat mir geholfen, mich auf die Trauung vorzubereiten. Ist das nicht ein Prachtstück, Wimpy? Für mich sieht es nach einem Karat aus, Popeye. Na, was denkst du denn, du Schlaumeier? Ist ja auch nur ein Diamant. Sei so freundlich und hilf mir bei dem Kummerbund, Wimpy. Olivias Vater wird mir die Ohren langziehen, wenn ich zu spät komme. Es war nicht deine Schuld, dass Pluto mit seinen Tricks verhindert hat, dass du die ersten drei Mal zu deiner Hochzeit mit Olivia nicht erscheinen konntest. Ich weiß das und du weißt das, aber Papa Öl sieht das ganz anders, mein Freund. Ich habe es gleich! Ja, und wo ist denn nun der... Ach, du liebe Zeit, ich bin spät dran. Ich muss mich anziehen. Wo ist denn nur mein Frack? Ich kann doch nicht in dem Aufzug zu meiner Hochzeit erscheinen. Was soll ich denn jetzt nur machen? In so kurzer Zeit kann ich doch nirgends einen Frack auftreiben. Nun, ja, du könntest vielleicht... Nein, das wird nicht funktionieren. Aber wie wär's, wenn du... Nein, das geht auch nicht. Wimpy, alter Freund. Oh, nein, das kannst du nicht machen. Nein. Taxi! Fahren Sie mich zum Haus der Öls, aber volle Kraft voraus! Ja, Sir! Und was soll ich jetzt zur Hochzeit anziehen, Popeye? Wenn ich mir das jetzt überlege, wäre es besser gewesen, wenn das Taxi vorbeigefahren wäre. Ich kann nur hoffen, dass Didi mehr Glück hat als ich. Hallo, Mrs. Popeye! Oh, hallo, Didi! Alles in Ordnung? Oh, mir geht es gut, so gut, wie es eben meiner Frau gehen kann, die mit einem egoistischen, gehirnlosen Trottel verheiratet ist. Oh, wenn ich an all die Jahre denke, die ich diesem Mann geopfert habe und an all die Schwierigkeiten, die wir hatten, um heiraten zu können. Ach, Herr Jemine, ich bin so nervös, dass ich nicht mal mehr was sehen kann. Oh. Das kommt daher, weil du den Schleier verkehrt rum hast. Ah. Oh, vielen Dank auch. Hoffentlich erscheint Popeye pünktlich zur Trauung. Dein Vater hat gesagt, das wäre seine letzte Chance. Genau, wenn du ihn nicht bis zum Sonnenuntergang geheiratet hast, dann kannst du Popeye als Ehemann vergessen. Hör auf, sowas zu sagen! Ich weiß ganz genau, dass er pünktlich sein wird. Wenn ich dir mal einen Rat geben darf, dann komm endlich zur Vernunft. Was würde dieser Traummann Pluto alles tun, um dich heiraten zu können?
Diese aufgeblasene Krake. Oh. Ich liebe Popeye. Aber Schätzchen, er sieht so komisch aus. Wie würden eure Kinder aussehen? Ja. Seht ihr, ich wusste es, da kommt er. Und da verschwindet er. Na, warte. Oh nein! Wie geht's so, Miss Öl? Hallo, Herr Wachtmeister. Hey! Komm zurück, komm sofort zurück, Olivia! Warte. Ach, schäm dein. Und weg war ich. So, das hab ich jetzt davon. Hilf mir bitte, Didi. Ganz ruhig, Mrs. Popeye. Ich helfe Ihnen. Das ist alles die Schuld von dieser Ratte Popeye. Aha, ich wusste doch, ich hab's hier versteckt. Und jetzt zeige ich es ihr. Dad? Das ist für dich, Olivia. Ich wünsche dir einen schönen Hochzeitstag. Halt! Nein! Ahoi! Gib das Ding her! Dad! Bitte! Hey! Wow! Komm her, du! Hey, Junior! Junior, komm hierher! Nein, nein, ich bleib so lange hier oben, bis ich den Rest der Geschichte kenne. Geschichte? Welche Geschichte denn? Was ist passiert, nachdem Pluto dich entführt hat? Was? Oh ja, das. Ich habe den Eindruck, dass der gute Mann einen Umweg fährt. Hey, sieh da, wir sind gerade vorbeigefahren. Pluto! Überlassen Sie die Route dem Fahrer. Nur wenn ich dich in die Finger kriege. Lass mich raus hier. Ich werde auf meine Hochzeit erwartet. Das denkst aber auch nur du. Mein Ring. Warte nur, bis ich meinen spinne. Spinne ich? Suchst du etwa das? Hey, was? Was zum... Gib mir sofort meinen Ring. Nur über meine Leiche. Popeye. Olivia, Pluto hat einen Ring. So, hat er das. Pass auf, Olivia, er fährt zu eurem Haus zurück. Pluto, was bist du für ein stürmisches Kerlchen? Fangen Sie schon an zu trauen. Lissy hatte, was sie wollte. Und Pluto geschah es ganz recht. Aber was ist dann passiert? Ich meine, mit Ihnen und Popeye. Wir beide hockten oben auf diesem Müllfrachter. Wir schaffen es nie, bis Sonnenuntergang verheiratet zu sein. Hör auf zu weinen, mein kleiner Sternfisch. Ich lass mir schon was einfallen. Ich bin sofort wieder zurück. Hey, Olivia. Das ist Captain Bly. Er kann uns auf der Stelle vermählen. Haben Sie einen Ring? Ach je, ein Ring, ein Ozean für einen Ring. Aha. Da ist der Captain. Oh, Popeye. Ausgezeichnet. Dann können wir ja anfangen. Liebe Brautleute, wir sind hier versammelt. Oh, was für eine romantische Geschichte. Popeye muss sie wirklich geliebt haben. Ja, das hat er wohl. Vielleicht habe ich ihn zu schnell verurteilt. Oh, Popeye wird mir das nie verzeihen. Doch, das wird er. Kommen Sie, wir gehen ihn suchen. Mann, Dad, du und Mami habt eine Menge durchgestanden, bevor ihr heiraten konntet. Ja,
Ja, kannst du dir vorstellen, auf dem Müllfrachter zu heiraten? Tja, deine Mutter ist schon was ganz Besonderes. Hier hast du ihn, Dad. Vielleicht brauchst du den Ring ja noch. Oh, danke, Junior. Aber Wimpy hat nachts geschlossen, Didi. Ich glaube nicht, dass Popeye da ist. Darauf kannst du wetten. Oh, Popeye! Hi, Olivia. Ich wünsche dir einen schönen Hochzeitstag. Oh, du hast es doch nicht vergessen. Du hast sogar ein Geschenk für mich. Oh, Popeye! Das ist einfach wunderhübsch. Überraschung! Schönen Hochzeitstag! Oh, das ist mein Junge. Unser Junge. Ha, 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 ha,